Sidos Familie wächst Der Rapper und seine Partnerin Georgina Stumpf bestätigen jetzt, was viele schon ahnen. Sie werden tatsächlich Eltern. Im Netz teilt die Influencerin ein Video von sich und tanzt sexy mit einem sehr runden Babybauch. Mit dem Wort Mama untermalt sie den Knipp. Scheint, als wäre Georgina in ihrer Schwangerschaft schon recht weit. Welches Geschlecht das Baby hat, bleibt aber erst einmal ein Geheimnis. Die Fans des Paares freuen sich gleich mit. Sogar von Sidos Ex Charlotte würdig gibt es herzliche Glückwünsche. Los geht's, freuen uns auf das Kleine. Der Musiker wird schon zum fünften Mal Vater. In die Ehe mit Charlotte bringt er zwei Söhne und gemeinsam bekommen sie noch einmal zwei Jungs. Und sicherlich können Sido und Georgina die Ankunft von Baby Nummer 5 gar nicht erwarten.